So, servus, grüß euch und habe die Ehre. Feldwalzen on Tour mit der BMW, heit wieder einmal live und in Farbe. Ich hoff, heit haut's ein wenig besser hin mit meinem, ja, Netz. Sollte das Netz abbrechen unter der Fahrt, ich schalte das Ding wieder ein, sobald es merkt, dass es abgebrochen hat. Ist nicht so einfach. Ich hab jetzt ein bissel was umeinander getüdelt. Sollte besser laufen als wie das letzte Mal. Für alle, die wo gern mitfahren, heit fahren wir zu einem Aussichtspunkt, der wo übers Donautal geht. Also Gäuboden, Aussicht, Donau, also phänomenal. Ich hoff, dass nicht zu viel Leit sind, weil ich Depp hab vergessen, ist ja Wallfahrt und da oben steht eine Wallfahrtskirche. Ja, kann sein, dass ich jetzt am Anfang ein bissel am Boden dann filmen muss, weil die Leit ja nicht drauf haben soll, darf, möcht. Und den Aussichte kriegen wir aber auf alle Fälle hin. Bin ich überzeugt davon. In dem Sinne, tät ich sagen, lange Schwafeln, zieht's mir Kappe ab, dann mir Motorradhelm aufsetzen und dahin geht's. Also, wie gesagt, Chat kann ich nur antworten, gell, wenn ich stehe oder wenn ich dann am Aussichtspunkt bin. Ich seh sonst nix, das dürft's gern reinschreiben. Ich beantworte alle Fragen und alles, was so an intelligenter Meinung kommt, bestimmt danach, wenn ich statthalten kann. Also viel Spaß dabei, wünsche euch was und ja, Abo oder Like nicht vergessen. Packen wir's. So. Ein wenig Tisch auf den Bälle, alle Löcher zumachen. Nicht, dass mir da Fliegen reinfliegt. Sie fix ja so viel angenommen, mir rutscht die Hosen wie Sau. Ich brauch Hosenträger. Ach, Alter. Geht gar nicht. Wieder mehr fressen, als in die Hosen reinpasst. So. Leit, do is mol richtig, do is nix los. Boah. So, jetzt muss ich schnell wieder umbauen da. Oh, die kommen. So, jetzt muss ich meinen Scheiß schnell umbauen. Dann bin ich gleich so weit. Ich muss mal meinen Hotspot mitnehmen, sonst geht da gar nix. Zigaretten muss man auch noch zünden. Wie viel Zeit muss sein? Die schauen schon ganz blöd, weil ich so Selbstgespräche, das passt. Ach, so fix ist das Ding. Jetzt will ich mal, nein, da nicht. Besser. So, Obacht, jetzt macht er nicht. So, gibt mein Ding wieder ein wenig Power. So, Zigaretten in der Schnanzen. Ja, Hotspot, jetzt passt, Obacht. Schaut voll geil aus. Also wieder klasse. So. Ich würd sagen, es genießt jetzt mal die Aussicht. Ich rauch mir jetzt da nochmal in Ruhe eine. Und dann fahren wir weiter. Ist das genau? Im Chat kannst du jetzt auch mal lesen, gell? Salve, Dante. Ja, genau. Schaut ja aber nicht schlecht aus. Leider hab ich die Zeit nicht, dass ich da bleib, bis die Sonne untergeht, weil das ist ein absolutes Panorama. Aber ich hab ein Video auf meinem alten Kanal, da hab ich das tatsächlich in Zeitraffer aufgenommen. So, jetzt suchen wir mal ein Bankerl. Ja, geht das Ding auch. Jetzt suchen wir mal ein Bankerl und dann schauen wir, wer da so viel Leute hat. Ah ja, besser ist das. Ja, geh wieder raus. So, wo sitzen wir jetzt? Wir sitzen am Bogenberg. Das ist eine Wallfahrtskirche zum Plentawitz-Zauch. So, jetzt. Und ja, sieht man hinter mir ein bisschen. Ja, da Is e Wallfahrtskirche, die is aber allerdings eingerüstet. Is tatsächlich auch e Video wert, da gibt's e Geschicht dazu, Entstehung und so weiter. Wenn's einen interessiert, das schreibt's mir jetzt mal unten rein, da mach ich dann separat e Video, wenn's einen interessiert. Und is recht interessant, hab ich natürlich jetzt net alles ganz akkurat im Kopf, weil is e bissel viel. Also viel kann ma net merken, kann ma aber grad drei Zeilen merken, da wird's dann schwierig. Ja, und was wollt ich jetzt sagen? Ja, und das is halt jetzt da Straubing, was ma da sieht. In weiter Ferne. Ich weiß nicht, ob man's an der Kamera so gut erkennen kann, ich hab e Weitwinkel drin. Is gradaus Straubing. Is e wenig, ja, das, was ma unten sieht, is die Donau mit Ausläufer. Da probieren sich auch die einen oder anderen e wenig am Föhn von dem Stand-up-Paddle, da wo's ma eh grundsätzlich auf die Schnauze haut. So. Und wie gesagt, jetzt kann ich's lesen, weil jetzt bin ich auf der einen Seite das Handy. Das ist die Donau, Tante. Donau. Das ist e Donauschlinge. Wie gesagt, die geht dann durch Straubing da hinten rundum durch. Das Industriegebiet da vorn, das ist Schwarzach, glaub, nein, nicht Schwarzach. Oh, leck, was ist denn das? Ja, kalt erwischt. Ich glaub, ja, Viehwaa ist dort auf alle Fälle. Herrgotts, Margotts, was war jetzt das für Ortschaft? Auf der anderen Seite ist auf alle Fälle Schwarzach. Gute Frage. Nächste Frage. Ist auf alle Fälle schon cool. Ja, die Geschichte von der Kirch, wie gesagt, die ist recht alt. Ich kann schon einige jetzt halt nachher und da ein wenig umeinander leichten, aber erstens hab ich keine Taschenlampe nicht dabei und da wird's relativ finster sein. Ich glaub, das vertragt die Kamera nicht wirklich. Die mag das nicht, wenn's so finster wird, da sieht man dann nix. Das hab ich schon mal probiert. Aber ja, herauszuholen ist wieder drüben Friedhof. Und gestern war da die Hölle los, weil ja die Wallfahrt war von Regensburg Richtung Altötting. Und da ist da herum zugegangen wie die Sau. Und jetzt fällt mir grad ein, ich hab den Schlüssel nicht abgezogen, jetzt hoff ich mal, dass mein Moped da noch steht. Aber so viele Leute sind jetzt da nicht da. So viel dazu. So, was haben wir jetzt da noch? Da steht ein wenig so eine Tafel umeinander, aber dass ich jetzt die Tafel vorlese, ist mir auch blöd. Wenn man da ein wenig hinterschaut, da geht's dann, ja, da datschen sie dann auf und beten sich einen. Und wenn man die Strecke, wo jetzt da vor, weiterfährt, da kommt man auf Walhalla. Und das ist eben so ein Punkt, den mache ich auch noch, weil das ist ein Gebäude, das ist brutal. Da sind ein Haufen Büsten drin, geschichtlich sehr interessant. Das ist ein wenig so, ja, hat sich einer ein Denkmal gebaut für mehrere. Aber das schaut aus wie so ein richtiger, ja, römischer Tempel, schaut das schon fast aus. Ich war selber gar noch nicht drin, muss ich ganz ehrlich sagen. Wir haben halt außen umeinander gestackselt und da ist die Aussicht auch gut, aber da bist du fast bei Regensburg oben. Das war dann Wörth an der Donau. Da kannst du dann da auffahren. 1105 Stufen, so viel ich mich noch erinnern kann, wenn du zu Fuß aufgehst. Und ja, es fällt aus, ich fahr mit dem Moped auf. Eisenbart, habe die Ehre, servus. Schön, dass du da mal wieder vorbeischaust, Meister. Alles gut soweit, ja. So, wie gesagt, Kirche, weiß ich nicht, interessiert wen? Nicht wirklich, hoffentlich. So. Ciao, ciao, servus. Ja, das ist das Donautal. Einmal ganz anders, gell? Was soll ich jetzt noch sagen dazu? Nimmer viel. Auf alle Fälle, die Aussicht ist geil. Wenn die Sonne untergeht, ist es ein Traum. Vor allem bei dem Wetter. Mich wundert's, dass man die Alpen nicht sieht. Ist noch ein wenig diesig da hinten draußen. Sollte man die Alpen eigentlich sehen, aber naja. Vielleicht, wenn die Sonne untergeht. Ja. Dann tät ich sagen, ich hab schon Angst gehabt, dass da das Internet nicht geht, weil da ist nämlich ein Militärgebiet nicht weit weg. Eigentlich grad am Bugel auf der. Da beim Auffahren hat man, bin ich ein bisschen zu nah ans Sperrgebiet hingekommen, zack, war das Internet weg oder fast weg, aber Massel gehabt. So, jetzt schau ich mal auf die Kirche. Kirche. Und mei Schnauzen, das kennt eh jeder, aber ich kann jetzt da nicht im Mondlicht bei der Leut sitzen. Hat schon gefressen hoffentlich, ja. Ja. Das sind nur kleine Kinder. Hä? Das sind nur kleine Kinder. Ach so, dann passt's. Dann passt's, das wird 10.000, passt auch. Pitbull. Lieblingsgetier. Frisst grad keine Kinder. Super. So, jetzt aber zum Obacht. Was ist jetzt da die Wahl? Pfarrkirche Leiten ist das Ding in Bearbeitung, wie man sieht, aber schon. Was der Teufel, Weihnachtsmarktstände stehen auch noch da. Alter, ich brauch Fitnessstudio. Mugel und ich schnauf wie Bostros. Oh. Jesus. Gehen wir hinten rum rein. Warum geht mein Strom nicht? Scheiße. Ja, ich weiß jetzt nicht. Friedhof, ja. Gehört auch zur Kirche. Schauen wir mal, ob ich da irgendwo reinkomme. 5 vor 12. Passt. Ist schon geil, gell, die Aussicht. Das ist der beste Friedhof ever, hast die geilste Aussicht. Ich hab zwar keine Ahnung, ob du noch was davon hast, aber ein Versuch ist's wert, gell. Wenn man sich vorstellt, wie das Jahrhunderthochwasser war, war da alles Wasser. Also so weit, sag ich jetzt einmal, bis zu den Straßen leicht. Aber das sieht man ganz schlecht, ich weiß. Na, Weitwinkel halt. So. Wo ist denn der fucking Eingang, Alter? Ich wollte jetzt da keine Wanderung nicht machen. Holz den Kopf los. Ja, der will nur spielen. Dumm, ja. So, jetzt ist es stark, können wir dann einmal hoffentlich an den Eingang irgendwo hin. Ja, muss ja irgendwo ein Loch lassen haben in dem ganzen Christscheiß da. Wo ist denn das? Ah! Nein, da nicht. Gut. Sakristei. Wo ist denn da der Haupteingang? Blechtier. Ah. Aber jetzt, glaube ich, kommen wir der Sache näher. Sieht man sie dann, ja, ich bin grad die alleine gesehen. Jetzt, oh, Staatskirche, oh. Und sieht man da was. Boah. Sieht man was, sehr gut. Ui. Ha. Ja, soll ich sagen, der ist in der Kirche. Aber die Gemälde sind geil. Kreuzigt ihn. Ja, scheiße. Immer Life of Brian, das ist auch Schmarrn, oder? Warum? Ich versteh's nicht. Das ist ein So, wenn's einen interessiert, mit Lampe und weiß der Teufel was. Weil die Geschichte von dem Ding ist tatsächlich interessant. Für den einen oder anderen, der wo da ein wenig Interesse dran hat. Ansonsten tät ich sagen, packeln wir uns wieder aufs Moped und fahren wir wieder weiter. Sollte ja ein Motorrad und Sicht. Ja, versuch einmal in Bayern so ein flaches Land zum finden, wie jetzt das grad war. Die andere Richtung schaut ein wenig anders aus, aber da siehst außer Baum grad einen Baum. Und da ist schon eine Aussicht, aber man sieht lauter Baum irgendwie so, gell? Also von dem her ist das so schon geil. Aber die winkt auch schon, die kennt mich. Scheiße. So, jetzt packel ich euch wieder aufs Moped auf und dann fahren wir wieder ein wenig weiter. Servus. Na, geh her da. So. Viel heiß in Sahara. Oh, Tante, nicht so viel Geschichte. Krass. Eine Geschichte. Red Bull Auto. alles, das ist überhaupt gar nicht. Ich frage mich, was für ein Einsatz so ein Roller. Der eine oder andere wird jetzt fragen, was treibt er jetzt? Ich bring mein Helm net auf, das ist das Problem. Zefix, lolo. Oh, zwei Buttersticke. Grütze fünfmal. Ja. So, jetzt. Wo haben wir den? Ja, klatsch. Fliege auf Objektiv, ja. Hab ich auch grad gespannt. So, jetzt. Nur das ein wenig. Mein gutes Objektiv ist im Arsch erst. So, da werd ich wieder sauber gemacht, gell? So, also warum ich jetzt so stehe, ja, weil mir der Akku ausgeht, weil der halt einfach nicht länger als wie jetzt eine Viertelstunde. Ich hoff, euch hat die Gaudi jetzt da gefallen. Das nächste Mal wieder Bayerischer Wald, aber wie gesagt, ich muss mir da eine Routen ausdenken, die wo da vom Internet ein bissel bewandert ist, weil sonst hab ich ständig Ausfälle wie das letzte Mal. Ja. Der Stream hat auch eine brutale Verzögerung, seh ich grad. Ja, wenn's euch gefallen hat, bitte, gell, gern schreibt's mir's in die Kommentare, ein Like hilft mir immer weiter. Ab 100 Likes wird das besser verteilt. Das sollte man vielleicht einmal dazu wissen. Ich buck mich aber so, weil das Objektiv so weit unten ist. Mal grad hinstellen. So, ich zünd mir jetzt noch eine an. Ja, Feldwalzen. Wie gesagt, Feldwalzen, ne? Feld. Ich bin Walzen, also nichts mehr anderes drüber. Das ist halt meine Heimat in Niederbayern und da bin ich stolz drauf. Und sollte jemand was anderes sagen, der kommt unter die Walzen. Also ich wünsch euch was, bis zum nächsten Mal. Ich lass noch laufen, bis das Ding da happy ist, aber ich bedanke mich jetzt schon mal fürs Zuschauen. Ja, bla. Ohne Skript ist das so scheiße. Aber trotzdem, bis zum nächsten Mal. Ciao. Und jetzt rauchen wir noch gemütlich eine, dass ihr das wisst. Auf irgendwas muss man hören. Oder warte mal, ich kann da jetzt eigentlich noch mal einen, kann da noch mal ein wenig Strom dran hängen. So. Machst du laden? Er tut laden. Wo jetzt meine Zigaretten hin? Ein Muschibrummer. Wie schaut denn der aus? Muschibrummer, bist du deppert, hörst. Ja, jetzt da froh wär ich, jetzt da froh wär ich, wenn ich ja so wohnen kannt, gell, aber leider ist es mir nicht vergönnt. Ich hab links und rechts einen Nachbarn. Mehr sag ich nicht. Ja. Stadis. Das is. Gut is. Weil bei Mücke auf Objekt, da kommt mir was, ja. Da müsste jetzt eigentlich so ein, für unter Wasser, oder? Müsste die da sowas haben. Das war nicht schlecht, weil das Objektiv, das kostet 2, 3 Euro. Wenn das kaputt geht, gell? Aber das ist ja hartnäckiges Viech gewesen. Hat's mit dem Arsch brutal zerlegt da dran. Schaut das aus, Alter. Ich kann's euch nicht sagen, aber oh mein Gott, das war die Autobahn. Sag ich, ich fahr normal keine Autobahn nicht. Und wenn, dann pressiert's mich recht stark, dass ich wieder runterkomm. Ansonsten fahr ich eigentlich lieber Landstraße und heut war nicht schlecht. Der Stream hat gehalten soweit. Ein bissel hat's ein wenig gefackelt, hab ich gesehen. Aber ich hab da schon wieder einen Spätzl geschmatzt. Vielleicht baut mir der etwas, damit ich erstens mehr Strom hab und zweitens mehr Empfang. Ich hoffe dennoch. Ja, er ist da ein bissel mehr bewandert wie ich. Ich muss nur meine Daten ein wenig abgreifen, wo ich brauch. Eingang, Ausgang. Und dann schauen wir mal. Wird schon werden, sagt Sau zum Bären. Was hat denn der da angebaut? Zuckerrüben? Haben die schon was? Sind nur Rübchen. Kleine, kleine. So, jetzt wird die Zeit zum Quatschen mit euch, weil jetzt seh ich nämlich en Chat. So, für den einen oder anderen, hey, der Sprit is sauteuer, gell? Wenn's euch gefällt, tat's euch keinen Zwang an. Mitgliedschaft von mir kostet 99 Cent, bricht sich keiner e Krone aus dem Zacken, Zacken aus der Krone, so rum. Und ja, mir tat's gut. Grad einmal so nebenbei erwähnt. Ansonsten einfach dabei sein und genießen. Bringt auch schon was. So, jetzt fahr ich dem noch einmal weiter. Wie gesagt, es kann sein, dass jetzt dann der Akku ausgeht. Was haben wir denn? Ah, 7 Prozent. Das Laden hat jetzt nicht so hingehauen, warum auch immer, keine Ahnung. Ich lass jetzt laufen, bis es ausgeht, und dann wünsch ich euch dabei einmal was. So, wieder den Tisch auf den Bälle und dann geht's wieder ein paar Meter weiter. Otta, servus. Was ist das bei uns da? Jeder abgefährt, hä? Unglaublich. Ah, der war drin.